Do sun mer in der Zuflucht der Klingen. War do nit aa noch was? Meines Wissens nach war die doch ganz do hinten, oder? Des war die Orks. Wo war die Zuflucht? Weiß gar nimmer. Vierschädelwacht. Die Himmelzuflucht, do war's. War do nix mehr, oder wie? Ich moin, do wär noch irgendwas gange. Ja, pass auf, der Plan war eigentlich, do mit zu reisen. Ich hab mich grad wieder ablenken lassen. Serana, bergab. Aber nach dem Dämmerstern mach ich meine Hochzeitsplanung. Des kann dich verlassen. So, moin, brennt mer die durch mit einem anderen. Du böser Fuchs, du Weichheit. Ja, wo is der so? Ja, rutscht schon rum, schön. Alter, hat er was zum Rutschen geben. Und keine Scheißgeister? Serana, wie schaut's denn aus? Kommst du? Die macht dich wieder nix. Ja, wieder quasi Amjoren oder so. Haust der do? Nein, haust der nix. Dämmerstern? Do drüben. Ja, wo wohnt denn ihr? Ich hätte darauf kommen müssen, dass Astrid euch geschickt hat. Du bist doch wieder von der Astrid? Die alte Teufel? Ich hätte darauf kommen müssen, dass Astrid euch geschickt hat. Wie habt ihr das erkannt? Ja, dieser kleine Hofnarr kann gut mit seinem Buttermesser umgehen. Aber ich habe auch gut ausgeteilt. Dort, hinter der Tür, sieht aus wie ein altes Heiligtum. Ich wäre ihm ja gefolgt, aber ich kenne den Code nicht. Gut. Ihr habt mich überredet. Ich würde euch sowieso nicht viel nützen. Dieser kleine Geck hat ziemlich tief geschnitten. Aber ich habe ihn schwer erwischt. Wahrscheinlich sogar an einer Arterie. Ich weiß nicht, was dort auf euch wartet, aber ihr könnt wahrscheinlich einfach der Blutspur folgen. So, folgt der Blutspur. Was ist die größte Illusion des Lebens? Scheiße, ein Passwort? Willkommen zu Hause. Reines Glück, gell? Reines Glück. Pass auf. De Blutspur noch. Zuhörer, seid ihr das? Oh, ich wusste, ihr würdet kommen. Oh, Cicero. Der Beste soll den Besten besiegen. Astrid hat geahnt, dass ihr dummer Wolf den gewitzten Cicero nicht töten konnte. In Narrenkleidung. Narrenstiefel. Wächter der Zuflucht. Wusste ich doch, dass ich etwas gehört habe. Ihr seid tot. Hol dir einen Patronenstrahler. Schön, was tust du da? Haben wir geschafft. Da schlagen mussten. Oh, aber Mutter würde so etwas überhaupt nicht wollen. Ihr tötet den Bewahrer oder ich töte den Zuhörer. Das ist verrückt. Autsch! Ganz schön spitze. Mein Zuhause ist gut geschützt. Meine Liebe zum Detail sticht wirklich heraus. Sticht heraus! Also, da wollte ich töten. In Ordnung. War nicht witzig. Also den Cicero, wenn ich den erwisch, dann treibe ich ihm die Faxen aus. Für alle Zeiten. Wer ist da? Wusste ich doch, dass ich etwas gehört habe. Was mehr da? So, lasst sie brennen. Die Geister der Vergangenheit. Lektion im Bogenschießen. Geht da was? Nix, gell? Nein. Einen Schnaps brauch ich. Ein Schnapperl. Getragene Schattenstiefel. Wer? Wer ist da? Ja, der blöde Hund. Etwas gehört habe. Seid ihr des Wahnsinns? Weiß doch nicht, wer ich bin. Das wird euch eine Lehre sein. Bin der unverschämteste Kater von ganz Himmelsrand. Heilig is mir nix. Ihr lebt noch. Cicero hat natürlich Respekt vor den Fähigkeiten des Zuhörers, aber könntet ihr wenigstens ein bisschen langsamer sein? Woher seid ihr gekommen? Schön. Das hätten wir geschafft. Ja, siehst du. So, ich vermute mal in die Richtung, oder? Da is zu. Und da is nix. Aha. Wo springt der jetzt? Ein Umweg, oder wie? Gold. Das wird euch gefallen. Kein ursprünglicher Teil der Zuflucht. Nennen wir es einen erzwungenen Anbau. Erzwungen durch was? Oh, seht es euch an. Gut, Cicero hat also diese Hure Astrid angegriffen. Aber was soll ein Narr tun, wenn seine Mutter verleumdet und verspottet wird? Der Horker, mischt der mit, oder was? Der Zuhörer wird es sicher nicht verstehen. Der fickt mich nicht doch. Jetzt, ich weiß nicht. Die blöden Trolle da. Pass auf, Serana, wir marschieren jetzt. Am besten du mi, ha? Hätt ich gesagt. Außer du hast en besseren Vorschlag. Do geht's aa weiter. Do der Hirsch. Also, wenn ihr mich fragt, dann renn ich im Kreis, ha? Kann des stimmen? Aha, do is mol e Bisse. Wobei natürlich, im Plündere, haben wir gesagt. Und es kommen die Toten aus ihren Gräbern. Dann sind schon tot und gehen noch Ruhe. Aber jetzt ist Ruhe. Cicero gibt zu, gedacht zu haben, der Zuhörer sei schon tot. Vielleicht könnten wir das einfach vergessen. Die Vergangenheit. Da sieht er aus wie tot, wenn ich erwisch. Es wird euch eine Lehre sein. Woher? Diese dumme Echse stand mir im Weg. Aber bitte sagt mir, dass dieser monströse Schäferhund verblutet ist. Und nun kommt das Ende unseres Stücks. Das große Alter, mein Fluchtweg. Finale. Bei mir. Doppelt und dreifach. Aha. Meister Cicero. Kurz vorm Verbluten. Ihr habt mich erwischt. Also eigentlich wollt ich jetzt abkassieren. Dann hätt ich ihn erschlagen. Ein Heilmittel, das bin grad ich. Oh, das gefällt mir. Sehr gut, sehr gut. Kreativ. Aber mich zu töten wäre ein Fehler. Oh ja, ihr würdet unsere Mutter verärgern. Denn sie ist auch eure Mutter, oder, Zuhörer? Verschwindet! Lasst den armen Cicero leben! Sagt der Heuchlerin Astrid, ihr hättet eure Aufgabe erledigt und den armen Cicero erstochen, erwürgt und ertränkt. Eine winzige, klitzekleine Lüge. Pass auf, Cicero töten oder die Zuflucht verlassen. Aber wenn du mich fragst, ich kann noch nicht ausstehen, diesen Deppen. Deswegen wird er verrammt. Freund der Nacht, wie hätt das denn gern? Kurz und schmerzlos. Woher seid ihr gekommen? Aha, so nicht so tot. Und auf die Schnauze gehaut. Ich komme. Ciceros Hut. Der is was wert, schön. Wegen du den aa nicht, der verkauft. Ja gut, der erschlungen und ausgezogen. Schlimmer konnt ich gar nicht erwischen. Ein Foltergerät. Zauberbuch der Funken, das mein ich, kann ich schon. Abmarsch. Hey, die Sau is tot. Hau no die ufi. Nettes. Aber bevor wir Bericht erstatten, plane ich meine Hochzeit, hammer gesagt. Endlich. Und da wollt der, wo wollt denn der hin? Weiß gar nimmer. Delvin? Cicero? Mit den Splitter geht noch nix, gell? Mein Haus in Pale. In Rifton, aha. Trifft sich gut.